Hallo Zwergefraui, ich soll kommen. Was, aha, die anderen zwei. Ja, was bringen uns der Bank? Und du gehst in die Kiste. Und der Bank auch. Ja, was will der da? Und die anderen, alle in die Kiste, mit dem Reli. Ja, wo geht er denn? Verreisen. Alle? Ja, wo, auf Zürich? Mit den Tierchen? Sechs Zwerginnen, die Tierchen auf Zürich. Ja, das wird lustig. Da bin ich ja gespannt.